kommt ein kleiner Block von 3 Gedichten, alle aus der Romantik, eins aus Russland, eins aus dem deutschsprachigen Raum und ein spanisches. Das ist jeweils einer der bedeutendsten Vertreter seines Landes. Das erste ist von Alexander Puschkin, Die Vernunft und die Liebe. Der junge Daphnis wollte Doris fangen und rief: Was eilst du, holdes Kind, so sehr? Sprich nur, ich liebe dich und nimmermehr verfolge ich dich. O bleibe, lass dein Bangen. Laut warnte die Vernunft, kein Wörtchen sprich. Doch Eros riet, sag ihm, ich liebe dich. Und Doris sprach, ich liebe dich. Und glühend schlug beider Herz im ersten Liebesglück. Zu Füßen sank ihr Daphnis und der Blick der Hirtin irrte, leidenschaftsersprühend. Laut warnte die Vernunft, o flieh, der schwindt. Doch Eros, sprach der Schalk, bleib, süßes Kind. Und Doris blieb und zitternd vor Verlangen nahm ihre Hand der Hirt. Ich liebe dich. Sieh, wie die Taube mit dem Täuberich sich mit den Flügeln im Gezweig umfangen. Laut warnte die Vernunft. O flieh, geschwind! Doch Eros sprach, von ihnen lerne, Kind. Und Doris stand mit heißen, schamverwirrten, umflorten Augen da, beseligt bang. Die Lippen flammten ihr, und plötzlich sank sie in die Arme des verliebten Hirten. Sei glücklich, sprach Schalk Eros bei dem Sieg. Und die Vernunft, sie schwieg. Heinrich Heine. Mein Liebchen, wir saßen beisammen, traulich im leichten Kahn. Die Nacht war still und wir schwammen auf weiter Wasserbahn. Die Geisterinsel, die schöne, lag dämmerig im Mondenglanz. Dort klangen liebe Töne und wogte der Nebeltanz. Dort klang es lieb und lieber und wogt es hin und her. Wir aber schwammen vorüber, trostlos auf weitem Meer. Der bekannteste Vertreter der Romantik aus Spanien, Gustavo Adolfo Bécquer. Es küsst der Morgenwind, der leise säuselt, die leichten Wellen, die er spielend kräuselt. Es küsst die Sonne, wenn sie untergeht, die Wolke, die erglüht, im Westen steht. Zwei Flammen, um einander kurz zu küssen, sie haben sich verzehrend suchen müssen. Und selbst die Weide neigt zum Strom sich nieder, und seinen Kuss gibt sie ihm zitternd wieder.